Ich will den, den ich nicht haben kann. Du suchst den, der dich ertragen kann. Zusammen ist uns alles möglich. Spricht hier jemand Schwedisch? Wir schnallen uns große Flügel an, getrennt schwärmen wir aus. Wir sehnen uns nach Ruhm und Macht. Ich verfüge über sehr gute Kenntnisse in Arabisch. Ich spreche Französisch, Spanisch und etwas Slowakisch. Ich spreche nur ein kleines bisschen Niederländisch. Ich mag Bengali. Sprichst du Japanisch? Ich suche eins, das mich anlacht. Dein Tagalog ist sehr gut. Ich habe einen Kurs gemacht. Meine Hände suchen ein Zuhause. Ich spreche kein Spanisch. Denn das Neonlicht erwacht. Ich muss nur üben. Meine Muttersprache ist Norwegisch. Ich bin niemals satt. Das Neonlicht beginnt. Du und ich in eine Stadt. Ich bin etwas aus der Übung. Ich lerne seit einem Monat Indonesisch. Das Neon zum Leuchten bringt. Bis Neonlicht beginnt. Bis Neonlicht beginnt. Bis Neonlicht beginnt. Ich spreche zwei Sprachen. Nicht alleine sein. Wollen groß. Und bedeutend sein schweren Hoch. Ich habe es in der Schule gelernt. Nachtschwärmer sein. Denn das Neonlicht erwacht. Ist es wieder Samstagnacht. Wir sind Schwärmer dieser Stadt. Und wir werden niemals sein. Wo hast du Finnisch gelernt? Das Neonlicht beginnt. Ich spreche Rumänisch. Wer spricht Persisch? Lass uns Slowenisch sprechen. Ich habe es in der Schule gelernt. Meine Muttersprache ist Norwegisch. Es ist eine leichte Sprache. Es ist eine leichte Sprache. Ich möchte mein Portugiesisch anwenden. Ich möchte mein Portugiesisch anwenden. Ich spreche kein Spanisch. Wo hast du Finnisch gelernt? Ich versuche Malayisch zu lernen. Ich versuche Malayisch zu lernen. Ich versuche Malayisch zu lernen. Ich lerne Urdu. Du sprichst sehr gut, Aceri. Du sprichst sehr gut, Aceri. Du sprichst sehr gut, Aceri. Ja, aber ich spreche es nicht sehr gut. Ich versuche mal ein bisschen Italienisch. Du sprichst sehr gut, Aceri. Du sprichst sehr gut, Aceri. Welche Sprachen sprechen Sie? Ich habe es mir selbst beigebracht. Ich spreche ein bisschen Italienisch. Ich spreche ein bisschen Italienisch. Und in aller Melodie. Wie dein Motor, den sie. Spricht sie Thai? Sprich bitte auf Lettisch. Sprich bitte auf Lettisch. Schon geht es auf die Autobahn. Ich gebe richtig Gas. Der Rausch der Beschränkung in dich gleich. Ja, das macht riesen Spaß. Doch auch wenn es mal langsam geht, genieße ich die Fahrt, so eine Bikerseele ist von ganz besonderer Art. Was eine Bikerseele fühlt, kann ein Biker nur verstehen, weil wir uns...